Wer hat Geburtstag? Baden-Württemberg! Hallo Baden-Württemberg, ich wünsche dir alles Gute zum 60. Geburtstag. Du bist das schönste Bundesland Deutschlands. Und ich wünsche Baden-Württemberg ganz viel Glück in der Zukunft und dass Baden-Württemberg auch einen Binnenalster bekommt, so wie in Hamburg auch. Bis dann! Bleiben Sie so wie Sie sind. Alles Gute, herzlichen Glückwunsch, alles gut gelaufen für die nächsten 60 Jahre. Obst, auch natürlich ohne Pannen, ohne etwas. Herzlichen Glückwunsch. Herzlichen Glückwunsch Baden-Württemberg und dass die Schwaben auch bald badisch schwätzen. Ich wünsche Baden-Württemberg, dass in den nächsten 60 Jahren genauso viel Gesundheit. Liebes Baden-Württemberg, ich wünsche dir alles, alles Liebe und Gute zu deinem 60. Geburtstag. Bleib wie du bist und sei weiterhin so nett zu deinen Studenten. Also zum Jubiläum sei den Badenern und den Württembergern gewünscht, dass ihre Beziehung zueinander sich noch besser entwickelt als in den vergangenen Jahren schon. Herzlichen Glückwunsch Baden-Württemberg zum 60. Geburtstag. Wir sind ganz ewig stolz, hier wohnen, leben und studieren zu dürfen. Was ich den Menschen hier noch mehr wünsche, ist mehr Bewusstsein. Bewusstsein für ein naturnatürliches und geistiges Leben. Das fehlt den Deutschen immer noch ganz, ganz stark. Happy Birthday to you, Happy Birthday to you, Happy Birthday to you, Happy Birthday, Liebes Baden-Württemberg, Happy Birthday to you.